Hallo, ich bin Ivo und das ist meine BMW Isetta. Die BMW Isetta ist ein sogenanntes Motocoupé und stellt gewissermaßen den Übergang vom Motorrad zum Auto dar. Man konnte damals eben auch mit einem Motorradführerschein sich ein richtiges Auto leisten zu fahren. Bei der Isetta fasziniert mich die schöne Form der Karosserie und die einfache Technik. Der Kauf war eher ein Zufall. Auf dem langen und kostspieligen Weg von einem Schrotthaufen zu einer fertig restaurierten Isetta habe ich viele hilfsbereite Menschen kennengelernt und auch viel selber gelernt. Einerseits über Technik, andererseits auch über Rückschläge, Geduld und Ausdauer. Die Isetta ist ein Gute-Laune-Auto. Man steigt ein, man fährt los, die Menschen lachen und winken einem zu und schon bekomme ich selber gute Laune. Die Isetta ist kein perfektes Auto. Sie hängt schief wegen der ungleichen Gewichtsverteilung. Es leckt Öl raus, es kommt Wasser rein und trotzdem freuen sich alle darüber. Die Isetta ist eine Lizenzfertigung der italienischen Firma ISO. Diese Firma hat auch Kühlschränke gebaut. Das erkennt man zum Beispiel noch an der Fronttür. Nach meinen Recherchen wurde die Isetta 1960 in München gebaut und im Frühjahr 1961 von einem Bremer BMW-Händler verkauft. Danach verliert sich die Spur und der erste dokumentierte Besitzer in Chile war 1986, bevor 1991 die chilenische Eismarke Savori dieses Fahrzeug gekauft hat, um es in einem Gewinnspiel als einen der Hauptpreise darzustellen. Der Fernsehspot aus dem Jahr 1991 ist heute noch auf YouTube zu sehen und meine Isetta, damals noch in hellblau mit original chilenischem Kennzeichen, ist darauf noch gut zu erkennen. Solo hay una manera crazy de tomar la vida. Crazy de Chamonix, el único Crazy que desata tu Crazy y que ahora te regala un Crazy huevito así de bonito. Busca tu ficha ganadora y listo, ya es tuyo un auténtico, único y loco Crazy huevito. Si no es Chamonix, no es Crazy y no regala Crazy huevito. Y Jorge Irarrázaval Correa de las Condes es el segundo Crazy ganador de un auténtico Crazy huevito. ¡Aún hay más! Si no es Chamonix, no es Crazy. Meine erste Begegnung mit der Isetta war 1995, als ich ein Auslandspraktikum in Chile machte und jemanden kennenlernte, der mir in der Kneipe stolz verkündete, er führe BMW. Ich fragte, was für eine BMW? Ein BMW Isetta. Ob ich die mal sehen könne? Na klar, wir haben uns das Auto mal angeschaut und rein aus Interesse habe ich gefragt, ob er sie verkaufen würde. Ja, er wollte sie verkaufen. Aber damals als Student fehlte mir zum einen die Fantasie und auch die finanziellen Mittel, wie ich dieses Auto nach Deutschland bekäme. Und insofern war das Thema erstmal wieder gestorben. 1998, als junger Berufstätiger, besuchte ich meinen chilenischen Freund. Und mein Bruder hat mir vorher noch den Floh ins Ohr gesetzt und gesagt, schau doch mal, ob die Isetta noch da ist. Und ich habe noch mal geschaut und sie war noch da. Und Orlando wollte sie auch verkaufen, zu einem deutlich geringeren Preis, für ungefähr 400 Mark. Da habe ich gesagt, das ist ein Deal, das mache ich. Um die Isetta dann nach Deutschland zu exportieren, waren allerdings noch einige Hürden zu nehmen. An einem Tag mussten wir so fast 10 Behördengänge, Gänge zum Notar, zum Zollamt und so weiter unternehmen. Aber dank der Hilfe meines chilenischen Freundes ist uns das gelungen. 2 Monate später bekam ich dann frühmorgens einen Anruf von meinem Freund aus Chile. Deine Isetta ist verschifft. Das war wohl auch nochmal ein ganz schöner Kraftakt, denn die Isetta war nicht mehr fahrtüchtig und musste dann nochmal zum Hafen geschleppt werden. Letztendlich kam sie dann in einen Container auf das Schiff Cap Corriente und ist dann über den Panamakanal April 1998 in Hamburg angekommen. Von meinem Schreibtisch aus in der Reederei konnte ich per Fernglas das Einlaufen des Schiffes beobachten und einen Tag später konnten wir die Isetta dann aus dem Hafen abholen. Wirklich ein einziger Schrotthaufen. Aber ich war froh, dass das Ding da war. Ja, da ich
kein gelernter Kfz-Mechaniker bin, habe ich mir dann mal ein paar Ratschläge geholt, unter anderem über den Isetta Club Deutschland e.V. und ein erfahrener BMW-Händler hat sich die Bilder angeschaut und mir einen Rat gegeben. Ivo, sagt er, schmeiß das Ding weg, kauf dir eine neu restaurierte. Das konnte ich aber nicht übers Herz bringen. Nach all den Schwierigkeiten, die schon gemeistert waren, ging die Reise nun weiter. Das hat etwa 2 Jahre gedauert, mit vielen Rückschlägen, mit vielen technischen Hürden, aber auch mit der Hilfe vieler Menschen, die mich auf dem Weg begleitet haben, unter anderem meiner Oma, die das Ganze noch finanziert hatte. Am Ende hat die Restaurierung dann ungefähr 50.000 Mark verschlungen. 2 Jahre später zog es mich dann hier nach Oberursel ins Rhein-Main-Gebiet und die Isetta war bei dem Umzug wirklich nicht im Fokus. Als der Umzugswagen fast gepackt war, sagte ein Freund: Mensch, da ist doch noch Platz für die Isetta drin. Ich sage: ach nee, komm, ich will jetzt losfahren. Doch, wir probieren das. Am Ende haben wir die Isetta dann noch in den Umzugswagen gequetscht und verzurrt und so kam die Isetta dann nach Oberursel. Hier in Oberursel habe nicht nur ich, sondern hat auch die Isetta eine neue Heimat gefunden. Zusammen mit den Isetta-Freunden Rhein-Main kann man die Fahrzeuge und auch meine jetzt gelbe Isetta auf den Straßen im Taunus sehen und hören. Die Isetta ist Leidenschaft, ist Lebensfreude, bringt Menschen zusammen und zum Lachen. Und das soll auch noch viele Jahre so bleiben.